Frau Präsidentin, meine Damen und Herren! Der Landtag soll feststellen, dass eine angemessene Versorgung mit Wohnheimplätzen, gemeint sind wohl Studentenwohnheimplätze, nicht an allen Hochschulstandorten des Landes gesichert ist. Allein der Punkt wirft Fragen auf. Was ist denn eine angemessene Versorgung? Selbst in einer Quote ausgedrückt, und da bin ich mir sicher, dass es da unterschiedliche Auffassungen gibt. Und selbst so eine Quote müsste dann noch bereinigt werden auf die Anzahl der Studenten, die eben kein elterliches Wohnhaus in einem zumutbaren Umkreis der Hochschule haben. Und was wäre dann nur wieder eine zumutbare Entfernung für einen Studenten? Die nächste Frage, die sich mir aufdrängt: Wenn nicht an allen Hochschulstandorten des Landes eine angemessene Versorgung mit Studentenwohnheimplätzen vorhanden ist, heißt das im Umkehrschluss, dass an einigen oder mindestens an einem diese vorhanden sein muss? Wo soll das Ihres Erachtens sein, Herr Saalfeld? Über die Qualität der Plätze ist mit Zahlen und Quoten dann auch noch nichts gesagt. Insofern kommt dem Antrag dann schon etwas Willkürliches zu. Aber bei einem wenig guten Willen ist die Absicht, und damit meine ich ausdrücklich keine Profilneurose, erkennbar. Ich will Ihnen kurz aus den Standpunkten der NPD Mecklenburg-Vorpommern vortragen. Bildung darf keine Frage des Geldbeutels sein. Deshalb sind wir gegen Studiengebühren und für eine kostenfreie Betreuung bzw. Ausbildung von der Krippe bis zum Abschluss der beruflichen Qualifikation. Und damit ist im Grunde alles gesagt. Allem, was wir für nützlich halten, diesem Ziel näher zu kommen, werden wir zustimmen. Darüber hinaus sehen wir in sozialverträglichem Wohnraum für Studenten auch Anreize für junge Menschen, nach Mecklenburg-Vorpommern zu kommen. Sind sie erst einmal hier, blieben sie vielleicht und gründen hier ihre Familien. Angesichts der demografischen Katastrophe nur eine minimale Maßnahme gegen den Volkstod. Aber besser als gar nichts. Wir stimmen dem Antrag und auch dem Änderungsantrag zu. Vielen Dank.